und herzlich willkommen zu diesem neuen Wandervideo. Ja, wieder eine Traumschleife. Und zwar diesmal die Traumschleife Nationalpark Dollbergschleife mit Start in Neuhütten. 11,2 Kilometer lang, 256 Höhenmeter. Also laut offiziellen Angaben. Mal schauen, was wirklich bei rauskommt. Ja, ich habe mich natürlich vorher ein bisschen informiert in Bezug auf die Tour und es wird doch so das ein oder andere auf jeden Fall zu sehen sein. Und wenn ihr wissen wollt, was es alles zu sehen gibt, dann bleibt dran. So Leute, den ersten Kilometer habe ich jetzt auch hinter mich gebracht in 11 Minuten 28 Sekunden. Ja, ich bin da zwischendurch mal stehen geblieben, habe so das eine oder andere noch gefilmt. Ist halt so. Geschwindigkeit ist heute nicht das Thema. Das ist mir heute alles egal. Ja, jetzt gab es 2 Wochenenden kein Video. Ja, ich weiß, ich hatte irgendwann mal gesagt, ich will jedes Wochenende ein Video rausbringen. Das ist richtig, aber ich habe mir gedacht, ich schone lieber meinen Fuß, als dass ich jetzt mit aller Gewalt da wieder irgendwo mich kaputt laufe. Ja, was ist passiert? Ich hatte mir ja im Weserbergland schon vorne unten am Fußballen eine fette Blase gelaufen. Also es war nicht nur ein bisschen, sondern es war richtig. Ja, und das muss ich dann irgendwie entzündet haben. Ich habe es aber, naja, was heißt nicht gemerkt, aber ich habe es ein bisschen ignoriert. Dachte, ja gut, das zieht jetzt so ein bisschen, das ist so. Ja, und dann Ruhrgebiet bei Nacht, habt ihr ja mitbekommen. Nach 10 Kilometern ging schon los. Und nach 50 Kilometern, Verzeihung, konnte ich halt eben nicht mehr richtig laufen. Ja, und Ende vom Lied war, ich war dann beim Arzt. Wahnsinn, ich war wirklich mal beim Arzt, ja, und der sagte, ja, das Ganze hat sich entzündet und ja, reichte ich Antibiotikum und Woche Fuß hochlegen und gar nichts. Ja, und dann habe ich jetzt die letzten 3 Wochen eigentlich auch wirklich, außer dass ich jetzt die letzten 2 Wochen da schon wieder arbeiten war, nichts gemacht. Und ja, halt hauptsächlich den Fuß geschont. Es ist immer noch nicht hundertprozentig, aber ich kann inzwischen wieder so gehen, dass ich sagen kann, ja, da kann man auch mal ein Ründchen von 10, 15, vielleicht auch 20 Kilometern machen. Ja, blöd gelaufen. Ich bin mir momentan noch nicht sicher. Oder ich werde dieses Jahr definitiv keinen Hunderter mehr machen. Nicht, weil ich nicht will, sondern weil ich mir einfach sage, ich will erstmal, dass mir Fuß in Ordnung bringt. Und ich will da halt gucken, woran hat es genau gelegen. Ich bin mir noch nicht so ganz sicher. Ich tippe mal eher auf die Einlage, dass sie zu alt war. Ich habe ja medizinische Einlagen. Ja, und wenn ich dann wieder so die richtige Kombination gefunden habe aus Schuhe und Einlage bzw. meine Füße, und dann werde ich wohl mit Sicherheit nächstes Jahr wieder so den ein oder anderen Hunderter in Angriff nehmen. So Leute, herzlich willkommen hier an dem ersten Punkt, an dem ich hin wollte, und zwar die Dollbergquelle. Das ist aber keine Quelle, so wie man sich das vorstellt, auch wenn es natürlich hier, finde ich natürlich super, Wasser für Hunde gibt, wo die dann auch schön trinken können. Sondern die Dollbergquelle ist ein kleines Schränkchen und ich hoffe, da ist auch noch was drin. Oh ja, da ist auch noch, oh, da ist ja sogar noch sehr viel drin. Oh, schaut euch das mal an. Ja, wie ihr seht, reichlich Alkohol. Ich werde keinen Alkohol trinken, denn ich bin mit dem Auto hier und wenn ich Auto fahre, trinke ich prinzipiell keinen Alkohol. Ja, was haben wir denn hier sonst noch so? Schauen wir mal rein. Oh, Apfelschorle, sehr schön. Hier haben wir auch Wasser, Klassik, also Sprudel. Sehr schön. Was haben wir denn hier noch? Ein Bitburger Radler, sehr schön. Also es ist übrigens alles keine Werbung. Ich kriege dafür kein Geld, leider. Und aber was haben wir denn hier? Ein portugiesischer Weißherbst, halbtrocken. Oh, gibt es echt so kleine Flaschen? 0,25, das sind genau die richtigen Flaschen für mich. Weil ich tue mich nämlich immer ein bisschen schwer, wenn ich so große Flaschen trinke. Ja, Quellwasser, nur ganze Flasche, okay. Dollbergquelle, Quellwasser. Na, das holen wir mal raus. Ach, ein Kirschlikör. Okay, das ist kein richtiges Quellwasser. Das ist ein Kirschlikör. Okay, ja, Verzeihung, ich finde prinzipiell sowas immer richtig geil. Und deswegen werde ich mir jetzt ein Apfelschörlchen gönnen. Und dann gehe ich auch weiter.
So. Na denn, Prost und ein Daumen hoch an den Betreiber dafür, dass er mir so ein leckeres Apfelschörlchen gesponsert hat. Also eigentlich habe ich es bezahlt, aber ist egal. Prost. Ups, ein Bäuerchen, Verzeihung. Ja, gut, dass es sowas gibt, weil ich finde, das macht das Ganze irgendwie ein bisschen interessanter. Ja, gerade wenn man hier unterwegs ist oder vielleicht nicht wie ich mit Wasser bestückt ist, dann ist das schon eine feine Sache. Ja, ich hoffe, ihr versteht mich. Ich habe jetzt ganz vergessen, das Mikro zu aktivieren. Ist egal. Ich trinke auf euch. Prost. So, damit haben wir uns ein Viertel-Liter Apfelsaftschorle gegönnt. Und jetzt geht's weiter. So Leute, da habt ihr es auch schon gesehen, das nächste Highlight, dieser wunderschöne kleine Wasserfall. Da hinten sieht man noch schön mit der Brücke. Hier ist eine zweite Brücke. Früher hat man anscheinend hier mal das Wasser gestaut, obwohl, wenn man da unten guckt mit dem Loch, da staut sich gar nichts mehr. Ja, und hat dann da durch diesen Kanal wohl Wasser geleitet. Eventuell zu einer Mühle. Das liegt im Rahmen des Möglichen oder vielleicht um irgendwelche Felder zu bewässern, wo ich das hier weniger glaube. Ja, schauen wir mal, wo wir da rauskommen, was wir da noch zu sehen kriegen. So Leute, und den Grund haben wir jetzt auch schon gleich gefunden. Herzlich willkommen hier am Zücher Hammer, also dieser kleine Weiher, wo der mit einem Frischwasserzulauf ausgestattet ist, obwohl, wenn ich mir das ganze Grün hier so angucke, schön sieht das nicht aus. Ja, was soll's. Der eigentliche Fluss, ich weiß gar nicht, wie der heißt, ich blende unten mal ein, fließt natürlich schön friedlich nebenher. Ja, und dann starten wir zum nächsten Hotspot. Obwohl, ich finde das schon geil, so wie das aussieht, so mit dieser Brücke da. Ja, das hat schon was. Dahinter hinten die gepflegte Wiese. Ich würde sagen, die Leute kümmern sich schon hier ein bisschen um die Ecke, damit das schön aussieht. Ja, apropos schön, ja, auch schön ein bisschen was gelaufen. Was haben wir denn jetzt? 2,6 Kilometer in 35 Minuten und ein paar zerquetschten Sekunden. Jo, aha, hier hat man sogar noch einen natürlichen Überlauf. Das heißt, wenn das Ding hier zu voll läuft, dann läuft das Wässerchen, das hier reinläuft, schön in den Fluss ab. Guck mal hier, aha, Fische, sind da Fische drin? Oh doch, ja, da hinten schwimmen welche. Ein paar kleine, also nichts, was man sich jetzt aufs Brot schmieren könnte. Ja, sehr nett. Aha, jetzt dürfen wir wieder über die Brücke. Aber wir gehen vorher mal hier lang. Da zum Zücher Hammer. Das tue ich mir jetzt mal an. Hier sind auch noch alte Gebäude wahrscheinlich. Ja, da ist ein Fenster, also würde ich sagen. Ja. So, was haben wir denn hier? Bei den Kohlebrennern am Dolberg. Ah, hier wurde Kohle gebrannt. Ja, da sieht man es auch normal, so den inneren Aufbau. Das heißt, innen wurde das Holz gestapelt. Es ist jetzt so, hier sieht ja hinten die Steine, das ist jetzt nur zum Veranschaulichen. Und dann hat man das angezündet, ein paar Löcher drin gelassen und hat dann irgendwann ganz zugemacht und hat das dann ganz leicht und ganz seicht vor sich hin kokeln lassen. Ja, ansonsten, hier gibt es nicht mehr so viel zu sehen. Dann sind noch ein paar Sitzbänke. Da hinten, das ist dann wahrscheinlich noch irgendeine Werkstatt, wo man dann reingucken kann. Vielleicht kann man da irgendwie Führungen mieten, buchen, wie auch immer. Und dann kriegt man da gezeigt, wie das früher alles so funktioniert hat. Ja, ist nicht ganz uninteressant, weil so sieht man halt eben auch mal, wie sich das Ganze hier bis zum heutigen Stand entwickelt hat. So, weiter geht's. So Leute, nur ganz kurz mal zum Zeigen, seht ihr da unten das alte verrostete Rad. Ja, jetzt wissen wir auch, woher das Wasser kommt oder für was das Wasser ist. Das heißt, das wird da hinten angestaut und dann wird das hier durchgeleitet
oder wurde, ja, wie man sieht, da ist nichts mehr mit Leiten. Und dann hat man damit das Wasserrad angetrieben. Jo, was man jetzt genau da angetrieben hat, kann ich leider nicht sagen. Das sieht man nicht. Aber boah, ich glaube, ich habe mal irgendwas gelesen von einem Schmiedehammer. Boah, nagelt mich aber jetzt nicht mehr fest. Ich bin mir nicht mehr sicher. Also ganz ehrlich, wenn ihr es wissen wollt, dann geht ins Internet, gebt ein Zücher Hammer im Dollberg und dann kriegt ihr Informationen bis zum Abwinkeln. Ja, ich habe dann noch mal nachgeschaut. Der Fluss heißt Altbach oder in Klammern Königsbach. Keine Ahnung, warum der zwei Bezeichnungen hat, ist mir auch mal Latte. Ja, was ich jetzt auch gesehen habe über Komoot, also über die Satellitenansicht von Komoot. Ja, da unten ist schon ein großer See. Da hinten ist auch eine Mauer. Ist mir jetzt so nicht aufgefallen, weil, naja, man sieht halt durch die Bäume nichts. Ja, dann kann ich ja schon mal verraten, das ist ein Teil des Nonnenweiler Stausees. Ja, und hoffentlich kriegen wir davon auch noch was zu sehen, weil das hat jetzt so gut angefangen, so mit geilen Highlights, mit Sachen, die einem richtig gefallen und das kann jetzt auch so bleiben. Ne? Ja Leute, Kilometer Punkt 4 jetzt erreicht. Ich habe jetzt 4,6 Kilometer in ganz knapp unter einer Stunde auf der Uhr und Höhenmeter sind jetzt 39, also nicht weiter erwähnenswert. Ja, die Dollbergschleife wird wohl etwas länger sein, denn an einer Stelle kürzt der offizielle GPS-Track ab, irgendwo mitten durch den Wald, wo gar kein Weg ist. Und ja, oder laut Beschilderung geht es halt eben ein Stück weiter. Also ich denke mal so 300-400 Meter werden es dann mindestens mal mehr werden, plus die, sagen wir mal, 150 Meter oder 200, die ich vom Parkplatz bis zum Startpunkt gelaufen bin. Ja, ja vom Stausee ist natürlich noch nicht viel zu sehen. Also ich kann zwar hier durch die Bäume gucken, aber so wirklich schönes Panorama auf den See bietet sich jetzt nicht, aber das wird doch wohl hoffentlich noch kommen, oder? So Leute, 5 Kilometer habe ich jetzt auch hinter mich gebracht. Ja, ihr habt gesehen, mehr ist von der Talsperre nicht zu sehen, leider, leider. Weil für mich geht es jetzt da links rein und jetzt kommt auch gleich der richtige Knalleranstieg. Da werden anscheinend die Höhenmeter, die hier angegeben sind, auf einmal weggeputzt. Lassen wir uns überraschen. Ich finde es auch immer wieder interessant, dass Hundebesitzer, wenn ich komme, ihre Hunde alle anleihen. Kann ich gar nicht verstehen, weil ich tue doch nichts. Ich will doch nur spielen. Und net to know, hier auf dem Weg, wo ich mich jetzt befinde, geht auch die Hubertusrunde, auch eine Traumschleife entlang. Ja, mal gucken, wie weit die Runde uns da folgt. Und ja, dann weiß ich schon, sollte ich die Tour laufen, was auf mich zukommt. So Leute, ich bin dann jetzt auch am keltischen Ringwall angekommen. Ja, eigentlich hätte ich den Eingang vorne noch filmen müssen, aber wie ihr seht, mir rennt schon wieder der Schweiß runter. Es geht hier nur hoch, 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 hoch. Ja, so, wenn ihr mal da hoch guckt, da sind so zwischendurch mal ein paar Treppenstufen drin. So, von da unten komme ich. Ja, jetzt haben wir den anstrengenden Teil. Ich habe irgendwie das Gefühl, die haben die Tour so zusammengestellt, dass man die Höhenmeter auf einmal wegputzt und sich am Anfang dann noch in trügerischer Sicherheit wähnt. Ja, hier ist natürlich wieder ein Utballer, steiniges Gelände. Naja, von leicht alpin will ich jetzt nicht reden. Ich denke mal, für den Alpinisten ist das wahrscheinlich ganz einfach. Egal, ich quäle mich jetzt erstmal hier hoch und ich glaube, da oben kommt schon die nächste Steinmauer. Sehr schön. So Leute, nochmal einen wunderschönen Ausblick auf den Nonnenweiler Stausee. Endlich kriegt man mal richtig was zu sehen. So Leute,
Ich gönne euch jetzt nochmal einen Überblick über den Keltischen Ringwall. Wenn ihr seht, was das da teilweise für massive Aufschüttungen sind. Das geht jetzt bis ganz da hoch. Ich hoffe, da gibt es auch noch einen Weg dahin. Hier ist zwar einer, aber ich hätte dann gern lieber irgendwo, wo ich das Ganze mal so richtig in der Länge betrachten kann. Das ist natürlich blöd, dass das hier rechts und links jetzt so extrem von Wald eingesäumt ist, aber das sind richtig massive Aufschüttungen, so für, keine Ahnung, wie hoch sind die? 4 Meter? 5 Meter? Keine Ahnung, also stellenweise würde ich schon mal sagen, das ist schon eine Riesenleistung, auf diese Größe da auch Steine aufzuschütten. Da unten war auch was, das sah aus wie ein Steinbruch. Also ich könnte mir vorstellen, dass sie die Steine da irgendwo rausgebrochen haben und haben die dann dahin geschleppt. Ja, wenn du so 10, 20 Meter gehst, geht das vielleicht noch, aber das sind ja ein paar 100 Meter, wo dieser Ringwall da hochgeht. Und ich weiß nicht, was der für einen Umfang hat, aber wenn der jetzt so 2 Kilometer Umfang hat, ja, da weißt du ja schon, dass du mindestens mal einen Kilometer mit jedem Stein am Rennen bist. Oder die haben vielleicht verschiedene Stellen gehabt, wo sie sich Steine hergeholt haben. Das ist natürlich auch möglich, aber ich würde sagen, das ist schon eine beachtliche Leistung. Wenn man keinen LKW hat, kein Bagger, kein Kran, nichts, sondern alles nur mit purer Manneskraft. So Leute, ihr habt... Opa, ist die Linse dreckig. Sieht aus wie Schwein. So, wie ihr seht, habe ich doch noch das bekommen, was ich haben wollte. Nämlich eine wunderschöne Übersicht über den Ringwall. Und das ist richtig episch. Mein lieber Scholli, also wenn ich sehe, wie viele Steine da liegen, boah, ich will gar nicht wissen, was das für eine Arbeit war. Vor allen Dingen, wie lange die dafür gebraucht haben. Also ein Jahr. Gut, ich weiß nicht, wie viele Peoples da jetzt mit dran gearbeitet haben, ne? Aber Respekt, also das ist schon eine Leistung. Das musst du erst mal bringen, ne? So, und jetzt geht es zum nächsten Highlight. Und zwar gibt es hier eine steinerne Treppe, mit der man dann über den Ringwall drüber gehen kann. Ah, das wird schön. So Leute, herzlich willkommen hier bei der steinernen Treppe hier im Keltischen Ringwall. Ja, anscheinend hat man sich dann doch die Arbeit gemacht und hat da nachträglich eine Treppe reingemacht. Vielleicht war die auch vorher schon, keine Ahnung. Auf jeden Fall steht hier unbefestigter Übergang, betreten auf eigene Gefahr. Ja, wenn es nicht gefährlich wäre, würde ich es nicht machen. So, und jetzt Attacke rauf da. So Leute, und jetzt habt ihr auch mal einen Ausblick von dem Keltischen Ringwall hinunter. Da bin ich jetzt hergekommen. Das ist der Keltische Ringwall auf der anderen Seite. Der ist ja noch mal höher als das, was ich jetzt hier hoch bin. Ich habe jetzt nicht auf die Uhr geguckt wegen den Höhenmetern, aber ganz ehrlich, wenn ich hier oben stehe, könnten vielleicht auch 6 Meter sein. Stellenweise. So, dann wollen wir uns jetzt die andere Seite wieder runterquälen. Auch wieder eine Treppe natürlich. In der Hoffnung, dass ich ja jetzt nicht runterfall. Weil runter will ich schon, aber bitte in meiner eigenen Geschwindigkeit. So Leute, ich habe jetzt, was haben wir denn, 9,96 Kilometer in 2 Stunden, 17 Minuten und ein paar zerquetschten Sekunden. Herzlich willkommen hier auf der höchsten Erhebung des Saarlandes, dem Dollberg mit 694 Metern über Normal Null. Ja, sehr schön, dann habe ich den Berg ja auch abgehakt. Brauche ich da nicht mehr hoch. Ja, ich hatte dann auch mal die Idee, von jedem Bundesland den höchsten Berg zu besteigen. Ja, muss zugeben, bei der Zugspitze habe ich das immer noch vor. Rheintal auf jeden Fall. Da will ich auch auf jeden Fall hoch. Über das Höllental weiß ich noch nicht so ganz. Da schauen wir noch mal, wie ich mich beim Klettern so anstelle. Ja, dann ist es jetzt auch nicht mehr weit. Die Uhr hat gerade angezeigt 10 Kilometer. Also sind es jetzt noch, wenn man jetzt das, was ich zu viel habe, noch mit rausrechnet, so 2 Kilometer ungefähr noch. Ja, und geht jetzt auch wieder bergab. Das heißt, anstrengen werde ich mich jetzt definitiv nicht mehr.
ich würde sagen, dafür, dass ich seit 3 Wochen eigentlich nichts mehr gemacht habe, reicht das auch. Ja, reicht schon, reicht schon. So Leute, ja, dann kommen wir jetzt auch zum Schluss der tollen Tour. Ich muss zugeben, die Tour war wirklich super. Also hat mir wirklich gut gefallen. Hat angefangen mit dieser Dollbergquelle, da wo du was zu trinken kriegst. Ne? Kannst dir dann aussuchen, ob du jetzt Alkohol oder nicht Alkohol haben willst. Ich fand die Apfelsaftschorle richtig super. Das hat mir richtig gefallen. Ja, dann gut, von dem Stausee hat man leider nicht viel gesehen, aber dafür der Keltenwall, das war so ein richtig geiles Highlight. Vor allen Dingen dann oben drüber noch klettern dürfen über diese mehr oder weniger Treppenstufen. Das war schon geil. Ja, ansonsten, ja, was haben wir jetzt? 11,79, 11,8 Kilometer in 2 Stunden 40 Minuten. Die exakte Zeit blende ich dann unten nochmal ein mit den Kilometern. Ja, ja, von der Strecke her war auch geil. Was haben wir jetzt? 310 Höhenmeter. Feine Sache. Würde ich sagen, ja, die Tour, die kann man definitiv empfehlen. Die ist richtig geil. Endlich mal wieder eine richtig geile Tour, die auch richtig Spaß gemacht hat. Also, wenn ihr mal wieder eine Traumschleife laufen wollt und ihr seid irgendwo in der Gegend, die Dollbergschleife ist auf jeden Fall ein Highlight und kriegt von mir definitiv einen Daumen nach oben. Ach ja, wenn wir gerade dabei sind, so über einen Daumen nach oben von euch würde ich mich natürlich auch freuen. Ne? Das ist immer gut für mein persönliches Ego, wenn ich dann sehe, dass jemandem dann meine Videos und auch das, was ich dort zeige, gefällt. Ja, gerne dürft ihr auch abonnieren. Tut nicht weh, kostet nichts. Glocke nicht vergessen, weil sonst entscheidet ja YouTube, was ihr sehen wollt oder dürft. So Leute, dann wünsche ich euch einen wunderschönen Resttag, Restwochenende, Restwoche. Je nachdem, wann ihr dieses Video schaut. Und in diesem Sinne und tschüss.